Schnarchen ist nervig. Aber wann wird's gefährlich? Zum Arzt solltest du gehen, wenn du ständig müde bist, du Kopfschmerzen am Morgen hast, dein Partner dir sagt, dass du Atemaussetzer hast und du unter Konzentrationsproblemen oder Stimmungsschwankungen leidest. Das können Anzeichen für Schlafapnoe sein und das solltest du ernst nehmen. Mach unseren Schnarchtest. Er hilft dir einzuschätzen, ob du handeln sollst und was dir helfen kann. Somnishop und das Schnarchen endet heute.